...heraus mit dem schlichtweg einfachen Namen Schlager. Und wie finden wir das? Wir finden das super. Und weil wir nicht nur Schlager stark finden, finden wir ihn jetzt sogar stärker. Es ist Mai, mitten im August. Hier ist Vanessa Mai. Untertitelung im Auftrag des ZDF, 2020 Wir sind stärker als Mut und Glück und Licht Als Freude, Hoffnung, Zuversicht Freundschaft und Stärke Wir halten immer zusammen Wie das stärkste Band Wir sind für Stärke zusammen Ein Leben lang Wir halten immer zusammen Du machst mich jeden Tag leichter Deine Nähe bringt mich höher und weiter Du machst mich jeden Tag leichter Wenn du lächerst, ist kein Stern unerreichbar Und bringt mich, mancher schreckt nicht nach vorne, nur zurück Dann fühlst du mich, denn du bist stärker Wenn die Kraft mich mal verlässt Ich halt mich an dir fest Weil du immer bei mir bist Wir sind stärker als Sturm und Eis und Zeit Als Tränen, Sorgen, Angst und Leid Wir sind für Stärke Als Mut und Glück und Licht Als Freude, Hoffnung, Zuversicht Freundschaft und Stärke Wir halten immer zusammen Wie das stärkste Band Wir sind für Stärke zusammen Ein Leben lang Und wir halten immer zusammen Wir sind nie allein Wir lassen uns niemals fahren Nur, nur zusammen sind wir eins Freunde, Freunde so wie wir Freunde so wie wir sind Stärke Freunde so wie wir sind so viel Stärke Wir sind nur stärker als Sturm und Eis und Zeit Als Tränen, Sorgen, Angst und Leid Wir sind nur stärker als Mut und Glück und Licht Aus Freude, Hoffnung, Zuversicht Freundschaft für Stärken Wir halten immer zusammen Wie das ständig der Bund Wir sind für Stärken zusammen Ein Leben lang Wir halten immer zusammen Wir halten immer zusammen Vanessa Mai Danke schön Na klar Kommt ja gleich Schlager Mehr braucht man nicht Um glücklich zu sein Stärker, Vanessa Aus dem neuen Album Hast du für die Fans geschrieben Ja Ich habe gemerkt im Studio Das ist echt so eine My-Team-Hymne geworden Und ja Es sind so viele da auch My-Team Ich bin echt super glücklich Auch das Album und der Song Und es ist so selten Dass man einen Song Obwohl die Leute ihn noch gar nicht kennen So mitsingen und mitfeiern Und das ist schön Es gibt praktisch zwei Teile Auf dem neuen Album Es ist so eine Art Doppel Oder es ist ein Doppelalbum Teil eins Da hast du deine großen Hits neu abgemischt Ja Auch meinen Ja auch deinen Wie ist denn das? Erzähl mal, wie fühlt sich das an? Ach es ist echt geil Ich habe ja schon fünf Alben Das ist ja auch so verrückt irgendwie Und dann konnte ich mich auch echt schwer entscheiden Da zwölf raus zu picken Und jetzt haben wir alles in 2018 geholt Und es macht ziemlich Spaß alles Gut Und Teil zwei Da hast du Schlager mit anderen Musikrichtungen kombiniert Wieso ist denn dir das so wichtig? Ah Also es gab so viele Gründe Ich habe halt wirklich in den fünf Jahren gemerkt Das ist immer wieder die gleichen Reaktionen Die gleichen Vorurteile Die gleichen Schubladen tatsächlich Und ich dachte Okay, jetzt machst du die Schublade auf Packst ein paar neue Bilder rein Weil Schlager ist wirklich anders als es mal war Und es ist auch eine Musikrichtung wie alle anderen Und gerade der Schlager hat viel mit Vorurteilen zu kämpfen Und deswegen wollten wir da ein bisschen aufräumen Ein bisschen pipsen Ich mag den Tattoo Oh, danke Wenn der Sommer so bleibt Dann haben wir auch bald Palmen in Deutschland Ja, ja, das stimmt Hab ich doch Na, na So Hab ich es doch gesehen letztes Mal Ja, hast du gesehen Okay, pass auf Das nächste Lied Das ist dann die Zugabe Um die Sie gerade baten Wir zwei immer eins Moment Wir sind ja in Deutschland Urlaub in Deutschland Und die gute Nachricht ist Dass im letzten Jahr 2017 Die Scheidungsrate So niedrig war Wie seit 1993 Nicht mehr Und Passend dazu Hat sich die Die Dauer Die Länge einer Ehe Erhöht 1993 waren es noch Elf Jahre und neun Monate Und jetzt bleiben die Leute 15 Jahre zusammen Da hab ich Hoffnung Wir zwei immer eins Bleib gesonnen Du auch Danke schön Singt ihr mit mir? Ja? Ich brauch euch, okay? Ich steh neben mir, wenn du bei mir bist Alles auf links geträgt Weiß nicht, wie's weitergeht Dein Blick gibt mir völlig weiche Knie Bin einfach ohne Plan Sowas passiert mir nie Das Gefühl Du stellst alles auf den Kopf Und ich steh zwischen So viel Fragen Viel zu viel Zu viel Worte In meinem Kopf Hey, ich muss es dir jetzt sagen Sag's mir Nure zwei, nure drei, oh Für immer eins, immer eins, oh Ich werde mich mit dir verlieben Nure zwei, nure drei, oh Für immer eins, immer eins, oh Ich werde mich mit dir verlieben Ich hab bei dir so'n Bauchgefühl Das ist richtig jetzt Wenn du bei mir bist Du lachst mir einfach alle Sorgen weg Gibt es jeder freie Tag Gibt es jeder freie Tag Mein Geheimversteig Das Gefühl Du stellst alles auf den Kopf Und ich steh zwischen So viel Fragen Viel zu viel Zu viel Worte in meinem Kopf Hey, ich muss es dir jetzt sagen Sag's mir, sag's mir Nure drei, nure zwei, oh Für immer eins, immer eins, oh Ich werde mich mit dir verlieben Nure drei, nure zwei, oh Für immer eins, immer eins, oh Ich werde mich mit dir verlieben Ich werde mich mit dir verlieben Das ist Michael Meins Kann ich eure Hände mal oben sehen Eine Etage hoch Komm Achtung, nicht schummeln Bis da oben Achtung Das Gefühl Du stellst alles auf den Kopf Und ich steh zwischen So viel Fragen Viel zu viel Zu viel Worte in meinem Kopf Hey, ich muss es dir jetzt sagen Nure zwei, nure drei, oh Für immer eins, immer eins, oh Ich werde mich mit dir verlieben Nure zwei, nure drei, oh Für immer eins, immer eins, oh Ich werde mich mit dir verlieben Nure zwei, nure zwei So heißt das neue Doppelalbum seit Freitag, sind wir glücklich, danke Vanessa und ich freue mich, wenn du wieder zu uns kommst, okay.